Diesen Ofen kannst du in jeglichem Zuhause installieren, selbst wenn du keinen Schornstein hast. Der Kamin hier brennt mit Bioethanol. Das Besondere daran ist, es brennt ohne Abgase. Somit braucht ihr keinen Abzug. Statt einem normalen Anzünder reicht uns hier ein Knopfdruck und die Flamme geht an. Keine Sorge, die Flamme ist echt und echt heiß. Und das Einzige, was ihr bei euch zu Hause braucht für dieses geniale Gerät, ist eine Decke. Und egal ob Mietswohnung, Denkmal oder Gastronomie, der geht immer und überall. Holz- und Gas befeuert gibt es ihn natürlich auch. Und wenn du schon immer mal von einem Kamin geträumt hast, melde dich bei uns.